Börte und ich begrüßen euch hier in Schleswig-Holstein in der Landeshauptstadt Kiel, wo wir den Deutschlandtag im nächsten Jahr feiern wollen. Wir sind mehr als der echte Norden. Wir sind mehr als nur das Land zwischen den Meeren. Wir sind auch mehr als bloß Landtagswahlgewinner. Wir sind Schleswig-Holstein und wir sind Kiel. Deutschlandtag 2018, wir freuen uns auf euch! Dez gift ist eine Bereich, wir fahren uns bei der Welt zu, und wir sind auch Luftw coraçãobar ... Schleswig tribute zu dels eruption GR! Ver Kelich kommt weiter,